Herzlichen Dank. Ich muss sagen, Sie sind das tollste Publikum, das Megaherz je gehabt hat. Merci vielmals. Qualcuno al telefono? Sì? Ah, sì, no! Und darum haben wir uns gesagt, in dieser Sendung machen wir es ohne. Weil das ist ja eine ernste Sendung und da hat es eigentlich gar keinen Platz für irgendwelchen Humor. Gell? Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, ich begrüße Sie herzlich zu unserer neuen politischen Diskussionssendung zur Arena. Ich schlage vor, ich rufe Christoph an. Genau. Und dann sagst du, Saletti. Hast mir nicht 10 Stutz? Worauf der Herr Blocher zum katholischen Glauben findet. Und in meinen Schoß zurückkehren. Ja, heute wollen wir feiern, bei uns hier und in Bayern, in Hamburg, Basel, Bern, Berlin, in Laibach, Zürich, Prag und Wien. Nun lebe wohl. Mein Gegner ist der Preuße. Jetzt lassen Sie mich gehen, sonst muss ich dann noch geissen. Was ist denn da los? Da gibt es Leute, die fahren bei Regenwetter Cabrio. Andere essen Bohnen, wenn Fisch angesagt ist. Und ich feiere eben Ostern, wenn Weihnacht ist. Der Platz des FC Gspon ist 60 Meter lang und 23 Meter breit. Früher konnte es schon mal vorkommen, dass Bauern ihre Kühe oder Schafe auf den Fußballplatz trieben. Schon mehr Sorgen haben die Gsponer Spieler mit sich selber. Und so gibt es beim FC Gspon denn auch am Ende eines Trainings ein gemeinsames Ballsuchen. Ja, ich bretsche mal voll rein mit dem Lied, he? Sonst verlieren wir noch unnötig Zeit. He? Also. Oh, das ist schnell, he? Sie stehen auf männliche Männer, habe ich gehört. Ich Ja, weiss nicht, was das stehen heisst. auf Wäre ich männliche jetzt so in dem Schema inne? Ja. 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 Ich stehe ein bisschen auf Machos und ich habe das Gefühl, sie sind auch ein bisschen einer. So. Ein bisschen drei, ein Prominentenest ist manchmal. Hier hören sie. Sofort. Es rudert auch im Bett. Goldrad ab! So, das Goldrad muss immer mindestens einmal umgegangen sein. Und da kommt Glückszahnrad! Super! Sie haben 5 Mein Gott, das ist aber gut.